Fick dich ins Knie, Mann! Nein, Jetzt Mann. holen wir Locos raus. Ja, kommt, der Simi kommt auch noch, der ist online. Ey, der schießt an allen, Mann. Oh mein Gott! Fick dich ins Knie, Mann! Nein, Mann. Jetzt holen wir Locos raus. Oh mein Gott, ich habe alle drei Snipers umgebracht. Alessio. Ja. Ich bin schon nicht auf dem Campingplatz, Alter. Weißt du, oder? Wann Sniper oder Overkill? Overkill, wenn schon. Würde ich sagen. Der andere Band. Oh, also CVL, für alle, die es nicht verstehen, es geht darum, es ist wie ein Arena-Modus, also ein Wettkampfmodus. Nein, Man schrei kann nicht so, Sachen schrei nicht so, bannen schrei nicht, schrei nicht, schrei nicht, schrei nicht, schrei nicht, schrei nicht, schrei nicht. und Sachen wiederum bannen, wie jetzt da unten. Was soll ich bannen? Deine. Nein, fuck. VMP, wegen Simon. Ja, ich gehe auch VMP. Oder so. Was bann ich? Ich will Marshalls bannen, ich hab keinen Ey, sie, irgendeiner macht sicher C4 wegen mir weg. Fuck, wo ist Marshall? Ah, Marshall ist schon weg. Die ist Marshall automatisch weg. VMP! Oh, Ding. Ja, Was bann ich? Ich darf nicht bannen, ah doch. Man kann Sachen bannen, wie jetzt unten sind die roten, Was man bann kann ich, was Sachen bann ich, was schützen. bann ich, Leute? Leute, was bann ich, was bann ich, was bann ich? Vesper, Vesper, Vesper. Nein, ich brauch Vesper! VMP. Fick dich nach VMP, schaff ich. Okay, mach VMP. Ausschluss. Man kann Sachen schützen, man kann Sachen aber auch zum Beispiel ausschliessen. Wiederum darf man nur einen Machet ein Spezialisten. Faro! Marvin, bist jetzt mal ruhig. Machet ein Faro-Teil, weil das ist gut. Ich bin mal erklären, kannst du nicht mal kurz die Fresse geben? Komm, weißt du, irgendwie das am Arsch vorbei geht, lässt, ja. Warte, was soll ich machen? Ich mach Übersteuerung. Ich mach Neueinstieg. Fuck. So, man kann Sachen nur einzeln tun, das heißt ein Prophet, also ein Art selber und es ist eben Ein so Spezialist. Dankeschön, Ramon. Und je nachdem kann man eben Sachen eher so Wettkampfmodus. So, und jetzt kann man Klasseneditor selber auswählen, Sachen zusammenbauen. Wie ihr das halt kennt, da machen wir Vollmann-Geschoss mal rein mit dem Manowar. Und dazu gibt Es es bringt Wachsamkeit. nicht wirklich viel im Fall. Hä? Bringt nicht wirklich viel. Ja, aber Dings wenigstens etwas drin, weißt Ja, du. Ja, ihr habt VMP, Mann, nur Arschloch, Razorback. Mit Schnellziehgriff. Ich nehm C4 mit. Oh, nein, das ist weg, fuck. Ja. Und Baby ist weg. Alter, was soll ich noch für Klasse machen? Nein. Was für Nachbrenner? Ich habe keine Ahnung, was ich noch soll machen. Oh Gott. Auf welcher Map spielen wir? Stronghold. Weißt du welche? Ja. Ich habe mir so überlegt, aber ich weiß welche. Aber ich mach meine Klasse immer gleich. Eigentlich müsste Bands meine langsam wissen. Was? Oh Gott. Oh, das wird noch knapp. Ist der Batz eigentlich besser als der Simon oder sind sie etwa gleich stark? Etwa gleich. Was? Was heißt jetzt rot? Mann. Schon fertig Ja, geworden. Und Punkte Ich Serie ist mache ich Überladung. immer die gleiche, das heißt Konterdrohne. Statt Drohne, Hellstorm und So Konter statt Zählen. Raps. Und nach dem Dart mit. Dem Dart. Ich habe schon Überladung, Konter und Dart. So, let's go, hä? Mann, bist du fertig geworden, hä? Doch, bist fertig geworden, aber ich habe Gut, okay, mein Livestream müsste sowieso ein bisschen verzögert sein, das heißt, es müsste eigentlich halt 30 Sekunden. 30 Sekunden, ich habe das Gefühl, ein bisschen mehr. Jedenfalls, let's go, 3 gegen 2. Mal gespannt, wie das wird. Benz und Simi, das sind zwei Typen, die sind einfach nicht normal. Die zocken das fast, nicht gut, nicht immer, aber es sind halt rechte Profis, was das angeht, im Vergleich zu uns. Der Simon ist vor einem Jahr der größte Noob gewesen. Vor einem Jahr. Jetzt ist er der größte Pro. Wer nimmt die Bombe? Ich nicht. Ich nicht. Nein, ich sie. Ich nehme sie schon. Easy. Wo gehen wir? Wo gehen wir? B oder A? Ich würde jetzt eher A. zu A. Wo ist A überhaupt? Im Haus. Im Ich Haus nehm Bombe, innen. ich nehm Bombe, ich nehm draussen. Bombe. Ramon, ich nehm Bombe. Ich geh. Ja, Ich ich geh geh vor. Bunker. Ich geh links Aha, durch easy. Und alles hinten durch. Zerstört die Ziele. Ich gebe Stone. Eben ja, ich bin hinten drin, Marvin. Super. Warte mal ein bisschen, nicht ganz hinter mir. Nein, nein. Angst. Gang jetzt einfach, gang jetzt einfach. Es ist nur ein Spiel. Angst aber. Ich bin heim von Mami. Ein Nein. sicher ist. Ja, ist gut. Ich bin wieder da. Ah. Schnell, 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 schnell. Ich hab weit geschossen. Ich hätte nicht so können. Nein. Oh fuck, weg. Ich camp da hinten. Ich kann da. Fuck, fast Turnout. Ey, Ja, ich weak, kann, weak, weak. ja, kann. Bist du die Bombe? Look auf Bombe. Nein! Er ist bei der Bombe! Bitte Bombe, bitte Bombe. Bei der Bombe, gang hier, gang hier, gang hier, gang hier! Ja, du, dir, komm, komm, komm! Jawohl! Geiles hier. Nice! Ich hab ihm fast Turnout gegeben, ich schwör. Ich hasse das Feeling. Ich schwör, okay, ich dir. Wenn du alleine bist und so also kannst retten oder verhauen. Das hasse ich auch so, Alter. Ich geh mit Ich geh mal Vesper rein. Bunker. Ich geh A. Oder ich geh B. Mit dir. Ich camp unten bei Kitchen. Ah ne, ah fuck. Oh mein Gott, was? Oh mein, okay. 11 Kitchen. Kitchen. Oh mein Gott, Beide. er hat mir so einen Turn-on gegeben. Wer? Der Band. Bravo, Marvin. Kein. Der eine auch, der andere muss auch dort sein. Bombe online. Nein! Er ist so weak! Er ist so Komm, weak! Alter, ja, komm mit zum Chef sein. Nein, ein Chef sein direkt, Alter, er komm. ist so weak gewesen. Ich hab ihn fast gehabt. Scheiße, er hat mir einen Turn-on gegeben, Marvin. Ladungen entschärft. Nein, man kann Nice. Turn on geben, aber ich hab ihn nicht gesehen. Er hat sich schnell bewegt. Bereit machen für die nächste Runde. Du bist so glücklich, musst schauen, ich hab voll verhängt. Ja, ich hab's gesehen, ich hab gedacht, du stirbst. Ich auch. Er ist schon nicht Alles. weggekommen, aber eben. Operationseinsatz. Scheiße. 2-0. Machen wir es nochmal das Gleiche, ist gut, kommen die Bombe Ich geh links durch. Faro, ich geh Faro. Ja, ich bin Ich 50 geh- Dings. Wie heißt? Wir haben die Bombe. Schiebeladung. Ja, Ich geh Kitchen, Junge. Ich schau mit dir. Ich geh links durch. Ich kann noch nicht. Das Gefühl kommt vom Bunker. Ja, er holt mich. Der Simi holt Ein mich. Fick, ich hab ihn gefickt, er ist frei, er ist frei, er ist frei. Wo ist er mit dir? Ich geh an. Ja, kann. Nice. So wird das gemacht. Alter, look, Alter, der Band hat so hart gecampt, Alter, ich schwör. Der Ja, hat so Alter, hart ich kann auch gecampt. look, ich kann grad wollen noch zu A go sicher go Bomben legen und dann ist er mir grad im Weg gekommen. Ich guck mal, ob sie mit B ist niemand. Top A ist auch nicht mit. Ein Stark. Burst, Alter. Auf, Ach, auf, auf, auf. Wo oben? Nein, fuck, Alter, ey. Nein, ich kann noch. Ich kann nicht sehen, wo er Nur ist. noch du bist übrig. Let's, wieso hast du keinen Nach... Zeig Oh, mir Mann. Anmut unter Druck. Wo Er ist er? Sniper. Ja, Bro, La- beim Spawn, von wo, wenn du spawnst, dann links in dem Ecke dort. Weißt du, in dem, wo so eigentlich abgrenzt ist. Richtig Nein, Bunker dann. nein, nimm mit Sniper, nimm mit Sniper, er ist hure gut mit Sniper. Musst ihn Egal. bewegen, noch die Ja, ganze ich habe auch schon ein paar Mal geholt im Fall. Wenn wir jetzt Aber Sniper mein Bruder ist Stellung gemacht schlecht, haben. aber. Mit Die Sniper. Missionszeit läuft ab. Ich bin noch schlechter. Let's see. Das geht nicht. Achtung, er kommt von vorne, Bombe wurde platziert. glaube ich. Ich habe etwas gehört. Schau nicht so, also schau ein bisschen. Nein! Ah, nicht challengen. Er kommt nicht, er kommt von oben, Er kommt von von oben. Ja, ich seh's Ich doch. sehe. Nein, nein, nein! Oh, Challenge nicht! Zusammen Challenge nicht. gehittet. Warte! Abspielen, Warte, abspielen, abspielen. Jetzt musst du gut entschärfen, sofort schauen. Schau! Alter! Alter, So nice! knapp. Ich ein! Outplayed. Ich hilf dir. Wo Warte, ich gang links. Oh mein Ah, Gott! geil. Simon, gang auf verkaufen! Machen für die nächste Runde. Nice! Hättest du Was? nicht, ich hätte dich so umgebracht. Ich bin doch gekommen, Alter. Der hat's noch gecheckt. Aber ich bin zu schnell gewesen. Operationseinsatz. Ich kann. Schön. Reife Leistung. Nice. Blackout. Bereit machen für die Wer hat nächste denn den Runde. Simi geholt? Ich? Oder Long Range. Er ist über die Mitte Nice. schräg gelaufen. Oh, Alter, aber wie nicht den noch gegeben? Ja, es geht. Hab ich nicht gesehen. Lass deine Ja, Reaktion. Was? Mann, ich hab ihn nicht gesehen. Ali BB. Hold up. Was bist du für eine Empfindlichkeit?